Liebes Flammgebeter, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerz, überflute die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnaden wirken deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnaden wirken deines unbefleckten Herzens. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Gott, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gottvater vom Himmelah. Gottvater vom Himmel. Erbarme dich, unser Gott, Heiliger Geist Erbarme dich, unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich, unser Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbeflecktem Herzen Die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde Erflehe uns diese Gnaden Dass deine Liebesflamme, O Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familie sei Erflehe uns diese Gnade Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weise Erflehe uns diese Gnade Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können Erflehe uns diese Gnade Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgenden Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege Erflehe uns diese Gnade Dass wir die Liebesflamme, O himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge Erflehe uns diese Gnade Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen Erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge Erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jedem Menschen erreichen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge Erflehe uns diese Gnade Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen Erflehe uns diese Gnade Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Unbefleckten herzen Die ganze Welt überstrahlen möge Erflehe uns diese Gnade Heiliger Josef Du hast in Bethlehem für die Muttergottes eine Herberge gesucht Hilf auch Uns Eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Amen Am Gottes Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns O Herr Am Gottes Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns O Herr Am Gottes Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser Bitte für uns, so heilige Gottesgebärerin Auf das wir würdig werden der Verheißung an Christi Lasset uns beten, glütiger Gott Du hast alle Menschen Maria zur Mutter gegeben Höre auf ihre Fürsprache Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit Der eins aber gib uns die ewige Freude Mit Christus unseren Herrn Amen Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser Innerstes Empfinde gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes Seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam Auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen Und sich verschmelzen Unsere Lieben mögen gemeinsam Zum ewigen Vater Um Erbarmen pflegen Gebet zur Gottesmutter Maria Allesseligste Jungfrau Maria Meine himmlische Herren Meine himmlische Mutter Ich öffne dir mein Herz Und bitte dich Mit kindlicher Liebe Und mit demütigem Glauben Entzünde in meinem Herzen Die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Gib mir meine Lieben Den Priestern und allen Gottgeweihten So wie alle Menschen Die für sie notwendigen Gnade Hilf, dass wir dem guten Und dem gottgefälligen Tugendhaften Leben Beharrlich bleiben Wir bitten dich Komm uns zur Hilfe Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Todes Amen Amen Bitte um den Beistand Des Heiligen Geistes Amen Komm Heiliger Geist Und erfülle meine Seele Mit deinem Geist Durchdringe meine Seele Mit deiner Gnade Und ihren sieben Gaben Mache meine Seele bereit Die Gnaden und die Liebesflamme Die liebenswürdigste Gabe Der allerseligsten Jungfrau Maria Zu betrachten Zu empfangen Hilf uns Damit sich die Sehnsucht Unseres Herzens Mit den Flammen Der Liebe der Mutter Gottes Vereine Hilf uns Dass unser Herz Mit jener Liebe Erfüllt werde Wie das unbefleckte Herz Mariens getrunken Und erfüllt hat Komm Heiliger Geist Erneuere und stärke Die Liebe Meines Herzens Damit die Liebesflamme Des unbefleckten Herzens Mariens Allerseligste Jungfrau Maria Unsere liebe Mutter Im Himmel Du liebt es und liebst Gott Und deine Kinder so sehr Dass du deinen Eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus Am Kreuze Aufgeopfert hast Zur Versöhnung des himmlischen Vaters Und für unsere Erlösung Und für unsere Erlösung Damit jeder Der an ihn glaubt Nicht verloren gehe Sondern das ewige Leben Habe Dich Unsere geliebte Mutter Bitten wir mit kindlichem Vertrauen Entfache unsere schwachen Herzen Mit der vom Heiligen Geist Geschirrten Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Zur vollkommenen Gottes Und Nächstenliebe Um so mit dir vereint Gott und unsere Mitmenschen zu lieben Hilf uns O großmächtige Königin der Herzen Dass wir diese heilige Flamme Allen Menschen Guten Willens mitteilen können Um auf den ganzen Erdkreis Mit dem Feuer der Liebe Das Feuer des Hasses Auszulöschen So sei Jesus Der Fürst des Friedens Im Sakrament seiner Liebe Auf der Thron Der Altäre Der beseligende König Und die Mitte aller Herzen Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind der Liebe Uns allen deinen Segen gib Amen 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 Amen